Hallo und herzlich willkommen bei Fidelity zu einem neuen Video. Ich bin Frank und heute kümmere ich mich nochmal wegen des großen Interesses um den Hersteller Veeam. Wir hatten da ja bereits ein Video gemacht mit dem Veeam Pro Plus, dem Streamer, und hier zu meiner Rechten haben wir jetzt den Veeam Amp. In dem heutigen Video möchte ich euch das Gerät nochmal etwas genauer vorstellen und auch die Unterschiede zu dem Pro Plus herausarbeiten. Aber ich möchte dem Gerät, weil es ja schon aufreizend günstig ist im Verhältnis zur Konkurrenz, auch noch einmal etwas genauer auf den Zahn fühlen. Deswegen habe ich hier auch ein kleines Hörsetup aufgebaut, was ich euch gleich noch etwas näher vorstellen möchte, was ich mir dabei gedacht habe. Also bleibt dran und bis gleich. Ja, starten wir gleich wie versprochen mit ein paar Detailinfos zu dem Veeam Amp. Erstmal der Lieferumfang. Da haben wir hier ein optisches Digitalkabel, ein analoges RCA-Kabel, ein Euronetzkabel und auch ein HDMI-Kabel im Lieferumfang. Dann haben wir hier nochmal eine Kurzbedienungsanleitung, Quick Start Guide, wie man so schön sagt, und die bereits bekannte Fernbedienung, die auch Spracheingabe zulässt, die letztendlich per Bluetooth oder Funk mit dem Gerät verbunden ist. Insofern braucht man auch jetzt nicht besonders darauf zielen. Das kennen wir schon vom Pro Plus. Der Verstärker selber kommt in einem hochwertig anmutenden und anfühlenden Aluminiumgehäuse daher. Zumindest ist die Oberfläche Aluminium, so habe ich es gelesen. Auf der Front haben wir hier einen Lautstärkeregler und auch dieser Lautstärkeregler hat auch eine Drückfunktion, wo man Play-Pause offensichtlich ausführen kann. Wir haben hier eine Statusleuchte, die man in der App abschalten kann, wenn sie einen stört. Und auch diese Lautstärkeanzeige, die wir nachher im Bild noch sehen werden, blendet sich bei Bedarf aus. Auf der Rückseite, das ist für viele von euch natürlich interessant, möchte ich noch einmal die Anschlüsse durchgehen. Hier wird das Euronetzkabel angeschlossen. Dann haben wir hier, anders als beim Pro Plus, ich verweise nochmal darauf, dass ihr euch das Video gerne nochmal angucken könnt für weitere Basisdaten. Da haben wir hier die HDMI ARC, um das Gerät als Fernsehlautsprecher verbinden zu können oder als Verstärker für Fernsehlautsprecher. Wir haben eine LAN-Buchse am Gerät für die Leute, die das Gerät verkabelt betreiben wollen. WLAN ist natürlich auch an Bord. Dann haben wir hier eine USB-A-Buchse, die für Medien auch geeignet ist. Das heißt, ich könnte eine Festplatte mit entsprechenden Musikdateien dort anschließen und diese dann in der App aufrufen und wiedergeben. Wir haben hier noch einen analogen Eingang in RCA-Form ausgeführt. Dieser Eingang dient dazu, Fremdgeräte wie Plattenspieler über das Gerät wiederzugeben. Das gleiche gilt auch für den digitalen Eingang, den optischen Toslink-Eingang. Dieser kann ebenfalls dann für Fremdgeräte genutzt werden. Wir haben einen Subwoofer-Ausgang, der spielt in unserem Setup gleich eine wichtige Rolle. Und hier haben wir sehr schön ausgeführte Bananenstecker, taugliche Lautsprecherklemmen in einer ordentlichen, vergoldeten Metallausführung. Bevor ich es am Ende vergesse, wollte ich natürlich noch darauf hinweisen in eigener Sache, dass wir die Veeam-Produkte auch in unserem Webshop führen. Und die Veeam und auch die anderen Produkte, die wir hier in diesem Video haben, verlinke ich euch in der Videobeschreibung. Es gibt immer mal Aktionen oder zeitlich befristete Angebote, die ich möglicherweise jetzt noch gar nicht kenne. Die werde ich dann auch in der Videobeschreibung nachpflegen oder ihr findet sie über den Link dann an der Artikelbeschreibung im Webshop von uns. Also wenn ihr so eine Kiste haben wollt, denkt bitte an uns. Um euch den Verstärker noch ein bisschen näher zu bringen, wollte ich noch auf 2, 3 technische Spezifikationen eingehen. Und zwar erstmal die sehr kompakten Abmessungen von 19 x 19 x 6,3, die sind natürlich sehr praktisch und dabei hat das Gerät aber trotzdem eine solide Ausgangsleistung von, jetzt muss ich mal eben nachgucken, 60 Watt pro Kanal an 8 Ohm bzw. 120 Watt pro Kanal an 4 Ohm. Und das heißt, er kann mit seiner Leistung auch ausgewachsene Lautsprecher gut bedienen. Wir haben hier
auf alle Fälle diese Class D-Technik verbaut, die sehr energieeffizient ist, wodurch es keine Abwärmeprobleme gibt. Und ich habe im Gerät jetzt auch keinen Lüfter oder ähnliches ausmachen können in meinen Tests. Die Digital-Analog-Wandlung des Gerätes ist die auch schon im Veeam Pro verbaut ist. Nicht die aus dem Pro Plus, sondern die aus dem Pro. Da bedient sich Veeam offensichtlich eines gewissen Baukastensets. Und dieser DAC ist ein Sabre-DAC, für die es interessiert. Das Gerät wiegt rund 1,8 Kilo und fühlt sich, das hatte ich eingangs schon gesagt, wirklich sehr, sehr hochwertig an. Die Verarbeitung ist für die Preisklasse von 369 € absolut erstaunlich auf sehr, sehr hohem Niveau. Und er braucht sich da auch nicht hinter den teureren Konkurrenten, die alle kennen, Sonos Amp oder auch zum Beispiel Bluesound Produkte, verstecken. Mir ist noch eine Sache aufgefallen bei den Anschlüssen, nämlich was er nicht hat. Was er nicht hat, was die anderen auch nicht haben, sind diese Pre-Out-Anschlüsse, wo ich noch eine zusätzliche Endstufe anschließen kann. Das ist wirklich nur dem Löwe-Verstärker vorbehalten. Das war mir da besonders aufgefallen. Darüber hatten wir auch kürzlich ein Video gemacht. Abgesehen von dieser kleinen Ausstattungsnuance, die viele von euch natürlich gar nicht brauchen, hat das Gerät aber auch sehr viele positive Eigenschaften. Wir haben es mit den gängigen Streaming-Diensten zu tun. Das heißt, wir haben zum Beispiel Spotify Connect, wir haben Tidal Connect, wir haben auch die anderen Streaming-Dienste, Deezer, Napster, wie sie alle heißen, drin. Das hatte ich auch schon in meinem anderen Veeam-Video erzählt. Wir haben es mit Apple AirPlay zu tun, Google Chromecast ist drin, Internetradio haben wir. Ich kann das Gerät per Bluetooth bespielen, Bluetooth 5.1 ist drin. Aber die App kann noch ein bisschen mehr. Sie hat zum Beispiel für die Klasse wirklich sehr erstaunliche Einstellmöglichkeiten in Bezug auf Klanganpassung, die ja auch für Raumakustik durchaus wichtig ist. Wir haben einen 4-Band parametrischen Equalizer, einen 10-Band grafischen Equalizer und auch für die Subwoofer-Buchse, die übrigens sogar eine Kabelerkennung hat, kann man eine Trennfrequenz-Variable einstellen, Lautstärke-Variable einstellen, Phase-Variable einstellen. Also das ist wirklich toll. Und die Software wird dynamisch permanent weiterentwickelt. Seitdem ich mit den Produkten zu tun habe, hat es schon das eine oder andere Update gegeben. Also da glaube ich auch an eine große Zukunftssicherheit, was die Veeam-Geräte betrifft. Als nächstes möchte ich euch gerne näher bringen, was dieser Aufbau jetzt hier zu tun hat. Also naheliegend wäre eigentlich diesen Verstärker mit 2 normalen Standard-Kompaktboxen zu betreiben. Ich hatte auch erst an Monitor Audio Bronze 50 oder Canton, GLE, DALI, Oberon, sowas in der Richtung gedacht. Aber als ich dann in der App diese tollen Funktionen des Equalizers und auch der Subwoofer-Anpassung gefunden habe, habe ich gedacht, eigentlich könnte man noch mal wieder ein Subwoofer-Satellitensystem auch in den Vergleich ziehen und habe mich dann hier für das Cambridge-System entschieden. Die kleine Satellitenbox, das ist die Min22 für 159 € pro Stück. Der Subwoofer hier ist der X201, ebenfalls aus der Minx-Serie für 449 € und die Bodenständer, die optional sind, die kosten 139 € pro Stück, lassen sich in der Höhe verstellen und das Ganze gibt es auch noch in Schwarz alternativ. Wie ihr wisst, haben wir auch ein Anliegen, dass wir gerne jüngere Leute an das Thema HiFi heranführen wollen. Und in den Zimmern der Jugend ist auch nicht so wahnsinnig viel Platz. Außerdem mögen sie gerne Bass und auch aus diesem Aspekt ist dieses Subwoofer-Satellitensystem sicherlich ganz interessant. Bei unserem letzten Videoversuch, eine Anlage für die Jugend oder aber auch für das Büro zusammenzustellen, wurde uns gesagt, dass wir immer noch zu hoch liegen, dass wir immer noch am Bedarf vorbeigehen. Und deswegen ist dieses hier die günstigste Komponentenanlage, die wir bisher in unseren Videos präsentiert haben. Wir liegen insgesamt nur knapp über 1000 €. Wenn die 1000 € Schallmauer nicht gerissen werden darf, aber man trotzdem einen guten Klang haben möchte, hat man die Möglichkeit bei uns diese Technics SCC
30 zu bekommen. Da haben wir noch einen kleinen Restposten gekauft. Die sollten ursprünglich 600 € das Stück, also 1200 € im Stereopaar kosten. Und wir können sie, solange Vorrat reicht, jetzt für 398 € pro Stück anbieten. Der Technics-Lautsprecher braucht keinen Verstärker, nicht, dass da irgendwelche Missverständnisse aufkommen, sondern der spielt für sich allein gesehen als Streaming-Aktiv-Wireless-Lautsprecher und hat ebenfalls alles Notwendige an Bord. Das heißt, ich habe die Möglichkeit, darüber Internetradio zu hören. Ich kann die per Bluetooth anfahren. Ich habe auch in der Technics-App dann zum Beispiel Tidal und andere Streaming-Dienste integriert. Was die nicht können gegenüber dem Veeam, ist zum Beispiel das Thema HDMI. Das heißt, eine Verbindung mit dem Fernseher mit HDMI-AC ist mit den Technics eher lästig. Deswegen würde ich die Technics als reine Audiolösung sehen. Bei Technics würde auch ein Lautsprecher schon reichen, den kann man auch vollends benutzen. Er hat ja übrigens auch Airplay, er hat auch Chromecast und diese ganzen Sachen drin. Nur da die Lautsprecher so langsam aus dem Markt verschwinden, weil jetzt offensichtlich die Last-Order-Angebote sind, wird es für mich ein bisschen schwierig, euch zu versichern, dass ihr euch später dann nochmal einen zweiten dazu kaufen könnt. Deswegen würde ich, wenn ihr die als Stereopaar nutzen wollt, lieber gleich beide nehmen. Ich möchte euch noch einen kleinen Einblick gewähren in die App. Das hatten wir beim letzten Video auch schon gemacht. Hier gibt es jetzt noch einmal Spezifikationen, die besonders den Amp betreffen. Unten sind es die allgemeinen Informationen und Funktionen der App. Ich scroll das hier mal im Schnelldurchgang durch. Das hatten wir schon gemacht. Unter Einstellung gibt es noch einige Sachen, nur dass ihr es mal gesehen habt. Und wenn man dann auf den Reiter Gerät geht und wir haben hier den Amp schon ausgewählt und da dann auf das Zahnrad für Einstellungen, da habe ich dann die spezifischen Funktionen für genau dieses Gerät. Und ich hatte zum Beispiel eingangs schon über die entsprechenden Lampen am Gerät vorne gesprochen. Hier haben wir zum Beispiel die Statusleuchte, die man ein- und ausschalten kann, damit sie einen nicht stört. Oder auch die Lautstärkeregelung, dass der Lautstärkeindikator eingeblendet werden kann oder ausgeblendet werden kann. Wenn er auf Aus steht, dann zeigt er nur kurz an, nachdem ich die Lautstärke geändert habe und geht dann wieder aus. Interessant bei dem Gerät ist auf jeden Fall das Thema Equalizer. Da hatte ich schon drüber gesprochen. Wir haben hier den parametrischen Equalizer und auch den grafischen Equalizer. Und das setzen wir auf jeden Fall jetzt alles auf neutral, damit wir in der Hörprobe keinen verfälschten Klang haben. Wir haben hier noch den Subwoofer. Den haben wir natürlich so angepasst, damit es einigermaßen stimmt. Und wenn man eine doppelte Anpassung für den Subwoofer hat, einmal in der App und einmal am Subwoofer selber, dann sollte man auf jeden Fall die in der App benutzen und den Subwoofer neutral lassen. Ja, die anderen Sachen hier oben könnt ihr noch mal kurz euch durchlesen. Da gehen wir jetzt nicht weiter drauf ein, weil es im Endeffekt das Video sonst nur unnötig in die Länge ziehen wird. Ich bin gespannt, wie sich diese beiden Anlagen klanglich gegeneinander verhalten und das wollen wir uns jetzt mal gemeinsam anhören. So ihr Lieben, jetzt wird's ernst, jetzt muss das System sich beweisen, wobei der Klang natürlich maßgeblich auch von den Lautsprechern mitbestimmt wird und der Subwoofer ist ja ein aktiver Subwoofer, der hat einen eigenen Verstärker drin, das heißt, unser Veeam-Amp, der befeuert nur in Anführungsstrichen die Satelliten. Mir ist klar, das Ganze ist nicht hundertprozentig aussagekräftig, aber es ist auf jeden Fall eine mögliche Variante und ich finde sie cool. Mir gefällt das Setup so und ich bin gespannt, wie es jetzt spielt. Ich habe für euch ausgesucht von Maja Isakowitz, heißt die gute, Getaway. Die hat eine wirklich angenehme Stimme und in diesem Lied ist auch ein ziemlich fetter Bass, der sicherlich den Subwoofer auch ein bisschen auf Touren bringen wird. Also hören wir mal rein.
so much that's happening, and these people ain't right for me. I woke up this morning, I wanna just fly away. There's too much that's happening. Ja, ihr Lieben, schade, dass ihr das nicht live hier hören konntet. Wir rufen ja immer dazu auf, auch gerne zu uns zu kommen, sich Sachen anzuhören, aber diese Artikel sind sicherlich auch Artikel, wo man eine schnellere Online-Entscheidung treffen könnte. Deswegen erzähle ich euch mal, wie ich es empfunden habe. Für mich waren beide Lösungen absolut im Rahmen, wenn nicht sogar über den Erwartungen. Das heißt, man bekommt sehr, sehr viel Musikspaß schon für das Geld. Ich unterscheide allerdings den Klang geringfügig. Ich hatte bei den Cambridge im Vergleich, also im Zusammenspiel mit dem Veeam Amp, den Eindruck, dass etwas mehr Brillanz da war. Und der Subwoofer hat auch gefühlt noch eine Etage tiefer geschoben. Und da kam zweifelsfrei, ich habe natürlich auch drauf gewartet regelrecht, dieses Vorurteil mit den Subwoofer-Satellitensystemen, dass die eben halt in der Mitte so ein gewisses Loch haben, das kam in dem Moment zum Tragen. Also ich habe es dann wahrgenommen, als die Technics im Vergleich gespielt haben. Erstmal, als ich nur die Cambridge-Variante gehört habe, fehlte mir nichts und ich fand die Wiedergabe wirklich sehr, sehr gut. Schreibt unbedingt auch mal in die Kommentare, ist das für euch eigentlich schon eine, sagen wir mal, Haupt-Hi-Fi-Anlage oder wäre das für euch eine Art Zweitanlage oder wäre das was fürs Jugendzimmer? Wie kategorisiert ihr so eine Anlage? Als dann die Technics aufgespielt haben, da war es für mich hier so in der Wahrnehmung, dass ich erstmal erstaunt war, dass die überhaupt auch so viel Bass machen. Die haben den Subwoofer nicht zur Verfügung gehabt. Auch wenn der Bass vielleicht nicht ganz so weit runter ging, war es trotz allem so, dass sie sehr voluminös und sehr kraftvoll aufgespielt haben. Der Mittenbereich, der Stimmenbereich, der hatte eine größere Präsenz als der von der Cambridge-Variante. Und im oberen Bereich war es insgesamt sehr angenehm, war aber nicht ganz so brillant und nicht ganz so klar. Es war etwas weicher vielleicht, wenn ich so formulieren soll, als bei den Cambridge. Die Cambridge haben einfach noch eine Spur brillanter aufgespielt. Ja, es ist letztendlich, wie so häufig, ist es Geschmack. Von der Räumlichkeit war es für mich hier so in der Wahrnehmung, dass das ganze Ensemble von den Cambridge etwas größer wirkte, obwohl der Abstand der beiden Lautsprecher untereinander, habe ich extra darauf geachtet, ja gleich ist. Sie stehen zwar nebeneinander, haben aber in etwa den gleichen Abstand. Dafür war es bei den Technics so, dass das ganze Klangbild etwas mehr Tiefenstaffelung aufwies. Beides sind irgendwo qualitative Merkmale, wo man sagen kann, das ist schon erstaunlich, dass solche Systeme das überhaupt ausspielen können. Und es hat mir gut gefallen. Ich habe auch andere Musikstücke darauf gehört. Es ist wirklich so, dass man sagen kann, verglichen mit irgendwelchen Einfach-Musiklösungen aus irgendwelchen Bluetooth-Boxen oder so, sind das Lichtjahre. Also es ist viel, viel, viel besser. Und so manche günstige Anlage wird da vielleicht auch schon irgendwo ein bisschen ins Schwitzen kommen bei dem einen oder anderen Stück, weil hier einfach Spielfreude mit durchschwang. Ja, das soll es von meiner Beurteilung dieser beiden Systeme gewesen sein. Am Ende nochmal der Hinweis darauf, die Technics-Lautsprecher sind limitiert. Da haben wir nicht mehr viele von. Wenn ihr euch dafür interessiert, dann schlagt schnell zu. Die Veeam mit den Cambridge können wir praktisch dauerhaft langfristig anbieten. So, jetzt noch zum Schluss der Aufruf, wenn euch unsere Videos gefallen, dann denkt bitte daran, auch ein Abo bei YouTube zu hinterlegen für unseren Kanal, damit ihr über neue Videos von uns informiert werdet. Könnt ihr auch gerne noch die Glocke dazu aktivieren. Und ich würde mich freuen, wenn wir uns beim nächsten Mal auch wiedersehen. Bis dahin alles Gute, bis bald. Tschüss.